Hallo, ich bin's wieder, eure Franzen, zusammen mit der Klara zeigen wir euch heute Blue Splash. Vergiss auch gar keinen Fall auf die Glocke zu klicken, dann verpasst euch nichts und abonniert uns. Ihr will starten jetzt. Ich trage zuerst eine hellere Grundierung auf, damit die Farbe später besser zur Geltung kommt. Ich beginne jetzt vorne mit dem hellen Hutschatten. Ich beginne jetzt vorne dieselbe Farbe im Farbverlauf nach hinten aufzutragen. Und ich verwische jetzt noch die Kanten. Ich schattiere jetzt noch das hintere Drittel des Auges dunkel. Ich schattiere jetzt unten ebenfalls noch dunkel aus. Ich tusche nur noch die Wimpern, natürlich auch in Blau. Ich habe jetzt noch das Gesicht leicht kontrolliert und trage hier natürlich noch einen passenden Lippenstift dazu ab. Ich habe nochmal das Lippenherz oben gehaltet, damit bekommt die Lippe einfach mehr Tiefe und wirkt voller. Ich halte jetzt noch die Wangenpartie. Ich halte jetzt noch die Wangenpartie. So, das ist jetzt unser fertiger Look. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Alle Infos findet ihr natürlich wie immer in der Infobox. Wenn auch du Make-up-Artist bist und Probleme hast in deinem Business, dann melde dich bei uns, denn wir haben eine Make-up-Artisten-Gruppe, worüber du dich natürlich über alle Themen austauschen kannst. Auch den Link wieder wie immer in der Infobox. Tschüss!